Seh ich keinen. Dann nehmen wir das Motorrad. Fährst du's? Ja. Auch jetzt. Wo wollen wir hin? Und mehr in die Zone. Ja, ich würde mit Fahr-Dem-Bohnen in die Zone. Da vorne beim Traktor ist gerade einer gelaufen. Der ist, glaube ich, hinterm Traktor jetzt. Oh, das war ein Bug. Da war ein Bug. Würde so schnell es geht wieder laufen. Wollen wir hier hin? Wollen wir hier bleiben? Ja, ja. Rein in die Kuppe und ab Richtung Baum. Die Zone kommen, wir müssen nach links. Ach, scheiße, Mann. Kack-Position. Hier ist eine kleine Kuhle. Ist der Drop? Ich glaube, oben ist einer auf dem Bergspitze hier. Ja, ich sehe es. Und hier ist noch eine M. Boah, warte. Den auf der Bergspitze. Ich hole ihn. Hab ihn. Der hat in Gilleshut. Hier ist noch. Warte mal. Ich glaube, unten von der Tankstelle, die haben geschossen irgendwo, oder? Der ist gerade bei diesem Feld, wo wir eben waren. Ja, ja, okay. Die Zone kommt halt, ne? Dann werfen wir da nur einen Nate hin, oder? Ich muss den getroffen haben, eigentlich. Tod ist tot. Komm, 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 renn. Ja, wir sind schneller, glaube ich. Nach rechts müssen wir mehr in die Zone rein, Michi. Boah, hier finde ich es ziemlich beschissen, leichts kämpfen zu müssen. Schüsse auf uns. Von rechts, von rechts. Dann gehen wir links. Wir sind links, wir sind drin, wir sind drin hier. Oh, da schießt noch ein anderer irgendwo. Ich habe keine Ahnung. Gut, dass die schlecht schießen. Hier rein? Ja. Hast du das? Ja. Wir sind drin. Mach die Tür zu, wir bleiben hier drin. Das ist aus dem Fenster gesprungen, glaube ich, hier. Auf uns Zeit. Wenn wir durch die Tür gehen, sind wir drin. Wollen wir nicht außen entlang gehen? Schaffen wir nicht. Achtung. Hier in der Tür, genau neben uns. Der ist genau wieder da dran. Wollen wir raus? Wir müssen. Ja. Haben sie es? Komm. Jo. Jo. Brrra. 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 Junge, aber das war auch. Wie viel hast du basiert am Schluss? Ich habe fünf Stück. Nice. Ich habe immer das etwas love ver δ empathy. Ja, mir geht´s. Bis dahin. Verrra. Das war auch schon.